es war kein BMW vorbei. Auf! Raus! So. Gute Nacht! Und jetzt froh wohl, wer unerwartet dort war schuldig. Ja, ich weiß. Ich schnarch halt ab und zu, also mal so ein bisschen. Ab und zu mal so ein bisschen? Ah, das ist schon gerade so, wie wenn der Mann vom Sägewerk sagen, er streichelt die Bähnenscheibe. Das tut mir ja ganz arg leid. Und du habe ich mal gedacht, ich schenke dir was, damit es wieder besser mit euch schmeckt. Und was soll das sein? Was soll ich dann mit dem Ding da? Oh, komm. Auf der anderen Seite. Oh, mal probieren es mal aus. Viel schlimmer kann es ja auch nicht werden, oder? Jetzt gute Nacht. Ja, die wünsche ich dir auch. Und jetzt hörst du auf mit dem